Wie hast du sowas, wenn du... Ja, ja, richtig. Gib was. So was hab ich noch nicht gesehen, ist ja wie im Tierpark. Der hat Hunger, der wiescht ja nix mehr. Ja, gib ihm was. Gib was. Gib ihm kein sein. Ja, auf einmal kann er es nicht fressen. Wenn der Jager siecht, dann schießt er nicht. Wenn er mit dem Götchen nicht kommt. Ich kann filmen. Ja, ja, Video. Video, hab ich eh angestellt. Ja, hab ich ja. Der nimmt doch meinen Toschen. Komm schon mal, komm es rein. Du darfst die Drogen drauf kaufen. Ja, wirklich. Malvaro. Er ist ein Smoker. Okay. Noch Malvaro. Noch Malvaro. Du darfst die Kinder freuen. Ja, ja. Der fliegt jetzt mit dir. Du, der fliegt jetzt mit dir mit. Du, halt die Kamera nur im Hintergrund. Du, halt die Kamera nur so. Hier. Halt die Kamera. Halt die Kamera. Ich hab gar nicht alles geändert. Los, nur so. Ja, ja, ja. Geh schmusseln. Tschüss, Uri. Bis deppert nicht, ich hab' den Trinker. So, Wulf! Gutes Futter, Wulf! Gutes Futter, Wulf! Gutes Futter. Gutes Futter. Gutes Futter. Warte mal, Gutes Futter. Gutes Futter. Ich hoffe, Uri. Gutes Futter Naja, ja. Wo liegt? Der ist ja mal gut so abgedeckt. Das ganze Maße ist weg. Gute, ich hab' den ganzen Hohen. Ja. Guck mal, die Wölfe kommen jetzt. Ja, die hat schon ganz Hohen. Das ist schau'n zubern. Das ist ein Passfotoman von dem. Das wird es voll geschehen. Ja. Ja, der muss. Er hat ewig nichts mehr Falsch, aber es nutzt ja auch nichts. Jetzt gibt's ja... Jetzt gibt's ja... Freitag mit Scheiß. Magnesium dazu, oder was? Ja, Magnesium dazu. Gibt's ja mal Magnesium. Magnesium der Blätter. Jetzt kommt ein Magnesium her. Beides kann ich nicht, Niki. Ja, wirklich. Wirklich schein. Schein Gieres. Ja, den kann ich nicht. Dicht ist nichts, sicher. Ja, ja. Schokolade, heute hast du gute Sex. Der hat keinen Sex mehr. Nie wieder. Der wischt ja keinen mehr. Was? Nein, aber kannst du immer selber aufnehmen? Das Problem ist, der kann kein Auto mehr jagen. Beide ich nicht. Dichthof die Sch proceduralen. Nein, aber nicht zufrieden. Wir sind sehr aller, die Schubel heruntergeladen in der Weihab oder